Du machst mit mir Schluss? Du nutzloser, egoistischer, oberflächlicher Mistkerl. Universal Pictures präsentiert Ihnen einen Mann. Oh, mich. Der in seinem Leben nur eins kennt. Würde es dir gefallen, Imogens Patenonkel zu werden? Nämlich sich selbst. Das muss ein Scherz sein. Ich würde sie bei der Taufe fallen lassen und würde alle ihre Geburtstage vergessen, bis auf ihren 18. Und da würde ich sie betrunken machen und sie aller Wahrscheinlichkeit nach flachlegen. Das Leben eines Menschen ist wie eine TV-Show. Oh mein Gott. Darf ich reinkommen? Nein. Ich war der Star der Will-Show. Und die Will-Show bestand nicht aus einem Ensemble. Und im Alter bist du kinderlos und einsam. Das will ich doch hoffen, ja? Was willst du von mir, Marcus? Mama hat schon wieder eine Krise. Sie hockt zu Hause und heult den ganzen Tag. Ich kann dir nicht behilflich sein bei wichtigen Dingen. Du könntest das versuchen. Sie egoistischer Bastard. Er stellt sich immer an die erste Stelle. Worin liegt der Sinn in deinem Leben? Und dann passierte etwas Schreckliches. Etwas, das ich mein ganzes Leben lang vermeiden wollte. In diesem Jahr sollte sich Wills Leben verändern. Allein schlecht, Freund gut. Er bekommt einen Freund. Jimmy Fife. Und eine feste Freundin. Will, bin ich eine schlechte Mutter? Nein, Sie sind keine schlechte Mutter, wirklich nicht. Sie sind nur völlig durchgeknallt. Vom Autor von High Fidelity kommt eine Story, die schildert, wie viel mehr man aus dem Leben rausholen kann, wenn man andere Menschen in sein Leben reinlässt. Ich möchte mit dir ausgehen und ich möchte, dass sie meine feste Freundin wird. Super! Jetzt sei so normal, wie es geht, okay? Er ist verknallt in sie, hatte mir eben gesagt. Von den Produzenten von Meine Braut, ihr Vater und ich. Ich habe eine Ente getötet. Was für eine Familie. Ich bewegte mich auf völlig neuem Terrain. Hatte ich Angst? Ich hatte panische Angst. Hugh Grant. About a Boy. Oder Der Tag der toten Ente. Ich weiß genau, er mag deine Mom und sie steht auf ihn. Nein, sie steht nicht auf ihn. Sie steht einzig und allein auf mich.